So. Oh, Hels, die Suppen kimmt noch glei, gell? Halt, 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 Fräulein. Ja? Sag einmal, hast du was an die Ohren? Ich hab für dei ko Helles bestellt, ich wollt ein Dunkles. Also, weißt was? Jetzt hast du ein Dunkles. Prost! So, die Herrschaften möchten zahlen, gell? Es war einmal ein Gschnetzels, ein Jagerschnitzel und sechs Bier. Was? Sechs Bier? Das kann ja jetzt nie net stimmen. Ja, wie viel hast denn du drunken? Ja, die eine halbe halt. Ja, dann stimmt's schon. Ja, aber dann hättst ja du. Möchtest jetzt diskutieren oder zahlst? Zahlen. 46 geradeaus. Passt schon. Vergelt's Gott. Schönen Tag wünsch ich Ihnen noch. Danke, ebenfalls. Ebenso. Alte Versitzgruam. Halber eher, gell? Das ist ja wieder dasselbe mit dem Wölfi. Herr Pfarrer, die deren schon zusammenleiten. Oh. Ja. Jawohl, genau, meine Herren. Zusammenleiten ist eine gute Idee. Was die anderen können, das können wir schon lange, gell? Ja, sowieso. Prost beieinander. Eine Apfelschorle für die Dame. Danke. Ein Weißbier für den Herrn. Dankeschön. Darf's schon was zum Essen sei? Mei, wir haben noch gar nicht in die Karten geschaut. Momenterl bitte noch. Ich komm dann gleich nochmal, gell? Schon recht, ja. Musst jetzt du Mittag schon ein Bier saufen? Müssen nicht, aber. Herrschaftszeiten. Ich kann's nicht lesen. Ich hab mei Brille liegen lassen. Hast du deine dabei? Nein, aber ich weiß, was da hilft. Ja, das hilft ganz gewiss. Jetzt tu mal her. Jungschweinebraten mit Semmelknödel und Blaukraut, 9,80 Euro. Schweinsbraten. Also, tu mal her. Das gibt's doch nicht. Jägerschnitzel mit. Ja, das funktioniert ja tatsächlich. Jetzt sag du noch einmal, Bier saufen macht blöd. Ja, danke. Ich wünsch euch noch einen schönen Tag. Dankeschön, ebenfalls. Wiederschauen. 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 Sag einmal, war das der Ziegler Anni ihr Tochter? Sie da? Ja. Mei, die Kinder wachsen daher. Die hätt ich jetzt nimmer erkennt. Doch, doch, das war's schon. Ja? Und ich mein, weil, ja, das werd ihr Schamsterer gewesen sein. Der? Der ist doch viel jünger wie sie. Glaub mir's, die hab ich jetzt schon öfter gesehen miteinander. Ja? Mich wundert das bloß, dass die Zieglerin das also zulässt. Weißt schon, mit so einem Birscherl. Wird der Vater schon Geld haben. Oh, das Flitscherl ist schwanger. Also an Alkohol hat's jedenfalls nicht getrunken. Ha, siehst das? So jung und schon schwanger. Na, die soll bei mir heimkommen. Entschuldigung. Die Schwester hat die Jacken vergessen. Inzucht anno! So, die Herrschaften, zwei Weizenbier. Oh, das sieht aber mal lecker aus. Nicht wahr, Heinz? Entschuldigen Sie, Fräulein. Dieser Humpen hier geht aber schon zurück in die Abteilung Spüle, wa? Da ist ja noch Lippenstift dran. Sag einmal her. Tatsächlich, ein roter Lippenstift. Weißt was? Das geben wir deiner Alten, dann passt das Zeug wieder zusammen. Prost. Also, das ist ja unerhört. Komm, Hertha, wir gehen. Ja, Heinz, wir gehen. Also. Obacht. Aufpassen. Hey, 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 was pressiert's dir denn heut gar so? Nix pressieren, ich tu halt ein bissel sportlich. Möcht noch ein wenig was abnehmen. Halt, du und abnehmen? Dass ich nicht lach. Die einzige Möglichkeit, wie du noch abnehmen kannst, das war meines Erachtens eine Amputation. Ist schon recht, Bürgermeister. Brauchst dich gar nicht einschleimen. Kriegst trotzdem kein Freibier. Ja, tät aber gut zu seinem Gesicht passen. Hä? Ja, bei deiner Freibier-Legend. Hey, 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 als ob ihr weniger saufen tat wie ich. Ja, aber wir machen wenigstens einen Ausgleichssport. Tät dir schon auch nicht schaden, ein bissel Sport. Das ist ja bloß der Neid. Weißt, wenn du einmal eine gewisse Position erreicht hast, dann musst du nicht immer hinter alle nachrennen. Und überhaupt, mein Motto ist: Sport ist Mord. Das letzte Mal, wo ich so richtig gelaufen bin, war, glaub ich, bei den Bundesjugendspielen. Du, war das noch vorm oder nach dem Krieg? Himmel, Herrgott, Sakrament, jetzt ist der Zapfhahn abgerissen, das ganze Bier läuft davon! Oh, unten abdrehen, unten abdrehen, um Himmels willen, das gute Bier, unten abdrehen! Also für das, dass er so lang net gelaufen ist, ist er ganz schön schnell. So is eine Frage der Motivation. Alles eine Frage der Motivation. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.